Moin und herzlich willkommen zu der neuen Reaction. Schön, seid ihr um. Wir schauen ein neues Video vom Adi Totoro an. Und zwar richtig oder Arschbombe ins Wasser mit Oli Nelson. Man kennt ihn. Ja, bevor das ganze Video startet, wir haben hier 11 Minuten Content, der auf uns zukommt. Ich würde sagen, wir schauen rein. Also, Mashallah, die Wasserfarbe wieder. Schön. Alter, für meine Beine, meine! Freundinnen und Freunde, herzlich willkommen zurück Wilde Beat im Hintergrund, wilde Beat. Zu einem neuen Video. Heute bei einer wunderschönen Kulisse aus Basel, mit einem Basler. Ich bin der Adi. Ich bin der Oli. Das wird so Plug für ihn geben, das sage ich schon jetzt. Nice. Hinter der Kamera ist der Nils, er stellt uns nach den Schätzfragen. Wir müssen dann aufs Blöckchen so draufschreiben und das zeigen. Und der, der halt näher dran ist, hat gewonnen und der andere muss ihn reinkumpen, aber nicht Ah, geht's um Mitschätzen? Kann man irgendwie mitschätzen oder so? Okay, alles klar. Ich versuche mein Bestes. Irgendwie, sondern in einem Brett. Das Brett, das ist ja so, ich zeige es mal trocken vor. Man kommt ins Wasser und die Beine sind gerade zum Wasser. Und dann macht es einfach... Und das fetzt fett rein und das macht hure weh. Oh! Oh! Das gesehen, ja, okay. Oli hat gesagt, er freut sich mega drauf. Absolut. Dann würde ich sagen, erste Frage, Brille aufsetzen. Das ist ganz wichtig. Oh. Brille, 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 Chat, Brille. Brille montiert. Alles klar. Und ich habe auch den Türknopf von meinem Schaft abgerissen, weil der hebt nicht mehr so gut. Beste Leben. Nils, erste Frage. Wie viele Corona-Fälle hat es bis jetzt auf der ganzen Welt gegeben? Damn, Alter. Also, man muss mitraten, man muss mitraten. Wie viele Corona-Fälle? Ich wollte zuerst wissen, was sie Die sagen. ganze Welt. Okay, warte. Wie viel hat es in der Schweiz? Ich weiß gar nicht insgesamt. Irgendjemand muss nach dem reinkumpen. Ja, ich nicht. Was sagen sie? 3, 2. Also, Moment. Ich rate mit. Ich tue mir hier auch so ein Blöckchen suchen. Ich nehme hier so einen fetten Marker. Das hat aber nichts mit dem Markt zu tun. Einfach, dass wir schnell... Okay, gut, schlechter Witz gewesen. Corona-Fälle weltweit. Soll ich sagen, das ist also sicher im Millionenbereich. Die Frage ist, in welchem Millionenbereich? Ich sage, ich tue gleichzeitig mit ihnen aufstrecken. 1, 4 Millionen. 17 Millionen. 10.500.000. 10.500.000. 17, 17 sage ich. 17. 4 Millionen. 18.635.877 Fälle. Oha, okay, ja, aber ich, ja, also eigentlich man hätte noch ein bisschen mehr können. Aber du redest jetzt von Likes auf meinen Videos. Ich mache einfach gerade Full Commitment. Ist gut, let's go. Schon los. Oh, der hat Oh mein gefetzt, Gott, Alter. du! Wieso habe ich ein weißes Shirt angezogen? Ah. Jetzt sind alle Frauen. Ja, mit den ganzen Girls kann man jetzt spannen. Girls. Wie schwer? Girls, tut euch das anziehen, wenn der Adi das macht. So. Haha, jo schon. Also im ALG. Wir schauen weiter. Wie ist die Erde? Wie schwer ist die Erde? Hey, als ob man das messen kann. Warte, ich habe etwas. Kannst du nicht messen? Jo, was schreibst du doch neben meinen Augen? Nilay. Wer hat das gemessen? In Kilos. In Tonnen. 3, 2. Moment, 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 Moment. Wie schwer ist die Erde? Der wiegt doch locker eine Tonne. Ey, ich hab doch keine Ahnung, Mann. Ich hab doch keine Ahnung, ich weiß doch nicht. Wie schwer ist die Erde? Stimmt eh nicht, ich hab jetzt irgendeinen Quatsch aufgeschrieben. Wir tun gleichzeitig... 1, 10 4 Milliarden. Billiarden. 4 Okay, ich hab ein bisschen verschissen. Ich hab 50.000 Tonnen. Billiarden, 10 Milliarden. 10 Milliarden Tonnen. 5,975 Trillionen Tonnen. Ah! Oh, ah, ja gut, tschüss, gell? Also wir... Das, liebe Fische, war's ja mal komplett. Bro, ich hab keinen Bock mehr auf den Scheiß. Lol, ich bin ein absolutes Mathe-Genie. Ich hab gemeint, ich hab verloren, aber du hast schon verloren. Nice. Gar keinen Bock mehr, Alter. Aber Full Commitment, Digga. Also das ist wirklich einfach etwas, das ist doch kein Brett. Was ist das gewesen? Das hat nicht mal getönt. Sag du, Schiedsrichter. Es hat null getönt. Muss man nochmal wiederholen? Ja. Hey, ich weiss ja nicht. Hat er weh gemacht? Frage Nummer 3. Wie schwer ist ein Hühnerei? Oh, vielleicht kann ich hier auf meine Bauernhof-Erfahrung zurückgreifen. Ein Ei, das ist so zwischen, sagen Sie. Okay, warte. Sollte man das nicht aus dem Kochunterricht kennen? Wie schwer sonst Hühner? Okay, warte, ich habe etwa 3, Also mit Schalen, wir verstehen es mit Schalen. Mit Schalen. Ich würde jetzt so sagen... 2, 1, 80. 100 Gramm. 1 bis 2 Gramm. Zwischen 53 und 63 Gramm. Oh, okay. Das ist ein scheiß Format, Chat. Ey, ganz ehrlich, Mann, wir machen weiter. Der Eierboss ist wieder ab. Ja. Ja. Körperspannung ist mal, ich glaube nicht so, oder? Soll ich nochmal oder nicht? Elia ist immer lost, ja, ich weiß, ich könnte mir mal. Du bist doch ein bisschen lost. Hey, ja, ganz. Nein, das zählt. Also, let's go. Kennt sicher die Smarties, die Süßigkeiten? Ja. Wie viel von diesen Smarties passen in ein Smart rein? Das Alter. Auto. Zwei Wow. Plätze. Aber in was für eine. Wie viele Smarties passen in ein Smart? Also Moment. Also das ist, glaube ich, so ein aktueller Smart, oder? Ich kenne aber noch den. Der ist grösser, oder? Als der. Ich meine, schon nur hier. Also ist es ein Smart 4.2 oder ein Smart 4.4? Auch so einer, oder? Also ich gehe jetzt mal von so einem Karren aus. Wie viele Smarties passen dort rein? Smartie Frage. Oh. Stand up. Drei. Also wie viele Smarties? Ich sage euch, ich weiss noch nicht, was sie geschrieben haben. Ich sage 50 Mio. 1,1 Millionen. 7 Millionen. Oha, was? Genau so muss Ja gut, ich bin schon recht weit entfernt. Mit 50 Millionen. Zuerst habe ich gedacht, 5. Nein, ich denke, nein, es muss doch viel mehr. 7 Millionen Smarties passen rein. Okay, ich bin komplett Position scheiße. aussehen. Full Commitment! Oh, das klappt eigentlich. Alter, Digga, der hat richtig gezogen, Alter. Der hat auch geklappt gehabt. Wie warm ist der wärmste Ort von der Welt? Also ist es Wie warm ist der wärmste Ort von der Welt? Gute Frage. Nächste Frage. auf der Oberfläche oder ist es auch in der Erde? Luft. Luft. Also nicht einfach Lava. 50 Grad. Im Moment, geht mir viel zu schnell. Der wärmste Ort der Erde, wo aber nicht im Kern ist, sondern oberhalb. Ich würde sagen, also mehr als 50, mehr als 50. Es hat schon mehr Temperatur als 50 gegeben. Ich würde so sagen 58 Grad. 58 Grad, sage ich. 61. Nein, Oh, ich bin genau dazwischen. komm, heb der Latz, Alter. Ich Ich glaube, nein, ich glaube, ich bin zu. Nein, ganz sicher nicht. Er schüttelt den Kopf. Komm. 56,7 Grad. 56,7 Grad? 56,7 Grad. Hätte ich jetzt gegen Adi gewonnen? Ja, ich habe gegen Adi gewonnen. Oha! Oha! Chat! Ich bin um. Ich bin um. Ich bin um, Chat. Bam! Let's go. Na. Er hat gezogen. Wow, an der Oberschenkel. In wie vielen Sekunden wird ein Fußballfeld Wald abgeholzt? In wie vielen Sekunden wird ein Fußballfeld Wald abgeholzt? Chat, was meint ihr? 30 Sekunden, 5 Sekunden? Ich glaube, das ist viel schneller. Ich sage, In wie vielen Wenn Sie es Sekunden? haben, ich hab's schon geschrieben. Verschwindet ein ganzes Fußballfeld Wald. Ich glaube, ich bin Experte, was den Wald angeht. Ich wohne auf dem Land, ich kenne den Wald. 40 Sekunden. Ich sage 0,5. Ich sage nicht mal, es geht eine halbe Sekunde. Das ist viel zu viel. 40 ist viel zu viel. Es wird abgeholzt a gogo. Ich sage 0,5. Vielleicht ist es so eine, aber ich sage 0,5. 7,5 Sekunden. 7,5 Sekunden wird so viel Wald Es wird hure viel Wald abgeholzt. Adi, also Waldkenner, schau. abgeholt. 3 Sekunden. 3! Okay. Aber dann bin ich immer noch am nächsten von allen. Dann bin ich immer noch am nächsten. Nein, mich kann nicht 2, falsch. What the fuck? Fußballfeld weg, ich wohne auf dem Land, ich kenne den Wald. Jetzt kommen wir langsam an den Punkt, weißt du, was weh macht. Oh, du! Oh, der hat richtig geklappt. Aber ich habe ein bisschen zurückgezogen am Schluss. Komm, heb der Latz, Alter. Weißt du, die coolen Mädchen früher immer gemacht haben? Ja, so haben die gemacht. Fühle ich. Oh, du, ich kann gleich nur auf dem Bänkchen sitzen. Kennen sich die Playmobil-Figuren? In welchem Jahr sind In welchem Jahr ist Playmobil erfunden worden? die rausgekommen? Das müssen wir schnell machen, Digga, da kannst du nicht lange überlegen. 2007. Moment. Playmobil. Mit 2007, Alter. Was ist denn das? 2007! 2007! Also, als ob noch niemand 2007 mit Playmobil gespielt hat. Hallo? Sogar ich habe mit Playmobil gespielt, wo ich 7 war. Also ja, beziehungsweise, das hat es dann auf jeden Fall schon gegeben. Ich sage, es ist irgendwie in den 70er, 80er gewesen oder so. Ich schaue jetzt nicht in den Chat, ich schaue absichtlich nicht in den Chat. Von wann ist eigentlich Lego? Aus den 60er? Okay. 1948. Ich sage 1985. Nein, safe nicht. Ah nein, fuck. Das ist Lego, 2007 aber auch nicht, hallo? du. Oh, ich bin dumm. Unsere Eltern haben doch noch gar noch nicht Playmobil. Oh mein Gott, ja. Die Lösung wäre 1974. Hä? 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 1974, okay. Zuerst habe ich gesagt, zwischen 70er und 80er. Bro, Playmobil, nicht Lego. Ich rede ja auch von Playmobil. Niki, was willst du? Hä? Ich bin um. Ich sage es nur, ich bin um. Ich bin 26 Jahre weg. Du bist länger weg. Ja. Es ist der Olli, der Playmobil-Boss. Komm, heb der Latz, Alter. Also 2007 ist wirklich peinlich. Hat richtig gezogen, Alter. Wir gehen doch sicher gerne in die Ferien. Nein. Wie viele Inseln gehören zu den Malediven? Oh. Wie viele Inseln gehören zu den Malediven? Zu den Malediven, das weiß ich im Fall. Absolut kein Plan. 3, 2, Moment. Bestes Standbild. Wie viele Inseln gehören zu den Malediven? Also da gehört ja wie jede kleine dazu. Ich sage 40. 1, 180. Eine. Oh, okay. 31 und 180. Ich sage 40. 1186. Tschüss, Chat. Merci vielmals. Schönes Zeug, super Sache. Also das war's ja mal komplett. Chat ist auch komplett daneben gelegen. Malediven, es sind wahrscheinlich nicht so viel. Weißt du, was wir machen, was der Marc nicht macht? Bretter. Ah! Hallo zusammen und willkommen zu meinem letzten Video. Ja, komm, So geil. Letzten Video. ja, komm, mach jetzt dein Brett. Full Commitment. Gas, führen! Ja, das, Was ist das? das ist kein Brett gewesen! Ich würde Schere, Stein, Papier sagen, Regel. Wenn ich bin, musst du nochmal. Wenn du gewinnst, musst du nicht mehr. 3, 2, 1, Ching, Chang, Chong. Yes! Bye, führen! Ich hab mich Gleichgewicht verloren. Komm, heb der Latz. Hit me with the next question. In welchem Jahr ist die Titanic Nein, das habe ich mal gewusst. Das habe ich mal gewusst. gesunken? Bro, das weiss man. Du bist schon dort gewesen in der Schule. Also, es ist hundertprozentig vor dem Zweiten Weltkrieg natürlich. Jetzt ist die Frage, ist es auch noch vor dem Ersten oder vor dem Zweiten? Ich weiß es nicht genau. Wir sehen es. Ich noch nicht. Ich bin dort dabei gewesen. Als ob du das noch nicht gehabt hast. Nein. 3, 2, Ich weiß es nicht auswendig, aber ich ordne es jetzt so leicht ein. 1, 1950. 1924. 1912. 1975. Antwort ist 1912. Scheiße, nein, es war doch vor dem Ersten Weltkrieg gewesen. Nein! Fuck. Wieso muss jetzt ein Ding? Full Send. Adi, du bist ein Lumpen. Full Send Loop. Der muss wiederholt werden. Ab, bei für, bei für. Nice. Wie viele Atemzüge macht ein Mensch am Tag? Warte, jetzt, das kann man Mit berechnen. dem Schlafen so. Weißt du, in der Nacht. Ich mache eine Berechnung in meinem Kopf. Warte, ich muss es kurz berechnen. Okay, warte. Warte, nein, pst. Ich habe eine sehr genau berechnete Zahl. Das ist eine durchkalkulierte Antwort. 3, 2, Atemzüge von einem Mensch. Wie viel macht man echt in einer Minute? Sagen wir 40 pro Minute. Hast du gewusst, Titanic ist im Zweiten Weltkrieg als Kriegsschiff eingesetzt worden? Mhm, Micha, auf jeden Fall. Ich sage 60'000. Ich sage 60'000. 28.800. 20.000. Was? Hä, es ist doch pro... Hä? Für einen ganzen Tag, oder? Weißt du, ich habe jetzt einfach schon gar keinen Bock mehr auf das Video. Das ist einfach ein Bullshit. Schau ihn an, wie er schwimmt im Rhein. So, nächste Frage. Nein, komm, heb der Latz, Alter. Wie lange braucht man von der Erde bis zum Pluto mit einem Raumschiff? Ja, aber dann müssen wir ja noch wissen, wie schnell das Raumschiff ist, oder? Wo ist der Pluto, Digga? Das ist am Arsch, der zählt nicht mal mehr als Planet. Nein, ich meine, das ist so ein paar Kilometer. Ein paar Kilometer. Ein paar Kilometer. Ja, das ist nicht so weit weg. 3, 2, 1. Ja, warte mal. Also, man müsste ja wissen, wie schnell, oder? Aber mit welchem Raumschiff? Du musst ja wissen, wie schnell. Wie lange hat man so zum Mars? 2 Jahre? 1 Jahr? Pluto, Zwergplanet, ausserster Planet von unserem Sonnensystem. Ich würde schon sagen, so... Eben, Mars ist doch so 1 bis 2 Jahre. Ich sehe jetzt beim Adi, er hat schon 8 Jahre. Ich hätte jetzt so etwas um die 8 Jahre gesagt. Ich sage jetzt mal noch 9. 8 Jahre. 100 Jahre. Niemand. Mo! Hä? Was? 100 Jahre? Oh nein! Nein, es ist nicht. Es ist 9,5 Jahre. 9,5 Jahre! 9,5 Jahre! Boom! Boom! Big Shock! Oh mein Gott! Nein, ich hab so verschissen. Ach Mann, ey, ich hab keinen Bock mehr. Olli, dein Brett. Also meinst du? Mein Waschbrett. Ein Kameramann absolut on point. Man muss dazu auch sagen, der Oli macht das Sachen, glaube ich, gar nie. Ich mache das manchmal so aus Spaß und der Oli macht es wirklich nicht, darum zählt das. Sega! Ich habe schon hure lang kein Brett mehr müssen machen. Wie viele Alben hat der Eminem verkauft? Oh, wie viele Alben hat Eminem verkauft? Keine Weißt du, das sind wirklich so Fragen, die du nicht kannst wissen. Wer lost schon? Wie viele Exemplare, Bro? Ich hab doch keine Ahnung. Gehen wir da ist ja im Milliardenbereich auch nicht, oder? Eminem, Real Talk. 30 Millionen. 90 Millionen. Oh, die sind tief drin. Ich hätte viel mehr gesagt. 90 Millionen. Ich hätte gesagt. Ich weiss, es ist viel, Chat. Ich weiss, es ist viel. Nein, es ist auch zu viel. Egal, ich bleibe dabei. 500 Millionen. Insgesamt. Die Antwort ist 115 Millionen Ja, okay. Ja, okay. Also, es ist schlecht. Alben. Egal, vergessen wir ganz schnell. Ich komme immer neben dem Mann, aber der schaut mir, der hält mir nächstes Mal sicher eine drin. Das nenne ich mal ein richtig gutes Brett, vertraue mir. So wie ich das nachmache. Oh, shit! Alter, für meine Beine, meine! Der ist richtig laut gewesen auch. Das sind alles so Scheissfragen, die ich nie kann beantworten Ich will auch mal verlieren wieder, Digga. Wie viel von 10 Schweizer sind gegen Homosexualität? Wie viel von 10 Schweizer sind gegen Homosexualität? Zwei, so viel. Chat sagt 2, 3. Sind gegen Homosexualität. Ja, zwar, es sind auch schon ein paar. Ich glaube schon, dass es in der Schweiz noch recht gross ist. Ja. 3, 2, 1. Ich bin ein Gutdenker und ich sage 2. Ich sage 2. 8. Gegen, warte, nein, 8! Ich sage 2. nein, nein, gegen Homophobie oder gegen Homo? Gegen Homosexuelle. Du sagst 8 von 10. 8 von 10 ist ja. Ich weiß nicht. 10. Dann wäre einer von uns drei gegen Homosexuelle. Oh fuck! Oh mein Gott, ich kann die Schweiz so schlecht. Ah, er hat auch 2, er hat auch Ist 2. einer von 10. Okay, einer von 10. Es ist weniger. Es ist weniger. SVP hat schon 30%, also. Anderes Thema. Wow, bin ich lost, Digga. Oh mein Gott. Also 8. Also das ist komplett los. Leute, endlich wieder ein Brett. Kameramann, merci vielmals für das Einfangen von dieser wunderschönen Aufnahme. Ist es rot hinten schon? Ja. Oh! Letzte Frage, der Adi muss es wissen. Wie viel Letzte Prozent von den Männern, die über 18 sind, haben eine Schnauze? Was? Wie viel Prozent von allen Männern, die über 18 sind, haben eine Schnauze? Zählt es auch als Schnauz, wenn jemand einen Vollbart hat, oder geht es nur um eine Schnauze? Um eine Schnauze. Nur um eine Schnauze. Nur um eine Schnauze, nicht Vollbart. Hast du jetzt aufgeschrieben? Ja, wir sind jetzt. Also, hey, du, jetzt sind wir abgelenkt. Warte. Jetzt schreib deine Nein, fucking. Ja, jetzt will ich noch Brüllen anlegen. 5%. Er sagt 5%. Also wir haben alle Gielen über 18. Ein Schnauz ist nicht so. Ist ja nicht so also er ist nicht so beliebt aktuell. Ich sage 12%. 12. Oha! 4%. 33%. 33%? Oh shit, 33%. Also ich habe gewonnen. Chat, ich habe gewonnen. Was? So zählen die safe mit dem Bart auch dazu, die auch hier oben eine Schnauze sind. Aber ja, jeder Dritte, wir sind noch zu dritt und ich habe eine Schnauze. Wir sind noch nicht 18. Das ist das letzte Brett von heute und weil es das letzte Brett ist, probiere ich es mit einem Salto zu machen. Ich habe das noch nie gemacht. Du musst irgendwie einen Salto machen und dann am Schluss so landen. Oh mein Gott, das fetzt viel mehr, weil du hast noch so die Rotation, weißt du, was ich meine, vom Flip. Aua, aua, aua. Das ist aber auf dem Rücken. Ach, weil ich es noch nicht gemacht habe. Nur ein auffälliges Brett. Oh, das tut weh. Das tut weh. Oh. Ah. Das sieht fest. Alter, das sieht hure fest. Oh. Ich hätte einfach nicht gedacht, dass es am Schluss so hart wird, aber wenn man es dann ein paar Mal macht und es sich nicht gewöhnt ist, dann zieht es hure drin, vor allem, dass am Schluss irgendwie komplett gefetzt. Komm, habt ihr Latz. Aber merci vielmals fürs Zuschauen. Schaut noch beim Oli Nelson vorbei, bei ihm haben wir auch noch ein lustiges Video gemacht. Der Link ist unten in der Beschreibung, schaut vorbei, gebt dem Video kein Like, tönt den Kanal nicht abonnieren und tönt vor allem die Glocke nicht aktivieren, weil das bringt Pech im Leben. Wir sehen uns nächsten Sonntag beim nächsten Video. Peace und Blümlüm. Ja, auf jeden Fall nices Video vom Adi gsi. Super gut auch zum Reacten und wir können mitraten. Merci vielmals für das, Adrian, und wir sehen uns ja vielleicht in der nächsten Reaction. Merci vielmals.